ich habe hier gestern auch tatsächlich mit angepackt. Ja, man versucht das zu retten, was noch da ist. Wir haben hier von morgens bis abends zum Beispiel die alten Pflastersteine irgendwie rausgekramt, weil die Menschen hier versuchen wollen, ihre historische Altstadt wieder aufzubauen. Aber ja, wahrscheinlich, die Häuser, jetzt stehen sie noch. Es wird wahrscheinlich einiges abgerissen werden müssen. Und der Hinweis, bitte, wer hier hinkommt, man kommt mittlerweile ganz gut durch. Im Rathaus der Stadt Bad Münstereifel sich melden, da sitzt die Bundeswehr und die Bundeswehr sagt ganz genau, wir brauchen jetzt da und da helfende Hände. Weil ich manchmal in den kleinen Orten hier auch in der Umgebung, es ist unfassbar viel Dreck, deswegen auch Desinfektionsmittel mitnehmen. Schippen werden dringend gebraucht, Gummistiefel und natürlich auch Schubkarren. Und wenn man vielleicht irgendwie einen Bagger hat oder sonst irgendwas, gibt es ja Leute, gerne auch hier melden bei der Bundeswehr. Ja, die wissen, wo gerade die Not am allergrößten ist. Vielen Dank, Sanna, und vielen Dank für diese emotionalen Eindrücke. Und Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.